Mit einfachen Worten ins Abenteuer der Sprache. Ich lerne Deutsch. Mit einfachen Worten. Meer. Vergiss bitte nicht, diesen Kanal zu abonnieren. Im Meer tummeln sich bunte Fische, die in den Korallenriffen eine Heimat gefunden haben. Im Meer tummeln sich bunte Fische, die in den Korallenriffen eine Heimat gefunden haben. Im Meer tummeln sich bunte Fische, die in den Korallenriffen eine Heimat gefunden haben. Die Menschen spazieren am Meer entlang und genießen den atemberaubenden Sonnenuntergang. Die Menschen spazieren am Meer entlang und genießen den atemberaubenden Sonnenuntergang. Das Meer hat eine unendliche Weite, die den Menschen demütig und staunend macht. Das Meer hat eine unendliche Weite, die den Menschen demütig und staunend macht. Im klaren Meerwasser kann man bis auf den Grund sehen und die bunte Unterwasserwelt erkunden. Im klaren Meerwasser kann man bis auf den Grund sehen und die bunte Unterwasserwelt erkunden. Am Meer baut unser Sohn eine Sandburg, während die Wellen seine Beine umspülen. Am Meer baut unser Sohn eine Sandburg, während die Wellen seine Beine umspülen. Die Brandung am Meer ist stark und wild, aber auch faszinierend anzusehen. Die Brandung am Meer ist stark und wild, aber auch faszinierend anzusehen. Vergiss bitte nicht, diesen Kanal zu abonnieren. Und gib uns bitte ein Like. Die Brandung am Meer. Die Brandung am Meer. Die Brandung am Meer. Vielen Dank.